Xbox Logo. Ein silberner Jeep rast auf einer in eine farbenfrohe mexikanische Stadt. Vier rote Autos verfolgen den Jeep. Der Text lautet, bereit oder nicht. Der Jeep rutscht an einem anderen roten Auto vorbei. Der Text lautet, mach dich bereit für einen brandneuen Spielmodus. Zwei rote Autos verfolgen weiter den Jeep. Der Jeep wird plötzlich durchsichtig und die roten Autos kommen zum Stehen. Der Text lautet, versteck dich in aller Öffentlichkeit. Der silberne Jeep fährt langsam zu einer belebten Kreuzung mit weiteren Jeeps und anderen Autos. Rote Autos rasen vorbei. Im Spiel wird ein Text angezeigt, der darauf hinweist, dass zum Auffinden des Jeeps ein Power-Up verwendet wurde. Die roten Autos rasen dicht hinter dem Jeep hier und durchbrechen eine Barriere. Der Text lautet, eine 5 gegen 1 Jagd bis zur Ziellinie. In der Ferne erscheint eine leuchtende Zielzone. In wilder Fahrt rasen die Autos dem Zielgebiet entgegen. Der Text lautet, Versteckspiel für Forza Horizon Fünfter kostenlos erhältlich im Game Pass auf Xbox Series X und S und Steam. Xbox Logo Microsoft Logo